Als der kleine Maulwurf eines Tages seinen Kopf aus der Erde streckte, um zu sehen, ob die Sonne schon aufgegangen war, passierte es. Es war rund und braun und so ein bisschen so aus wie eine Wurst. Und das Schlimmste, es landete direkt auf seinem Kopf. So eine Gemeinheit, rief der kleine Maulwurf. Wer hat mir auf den Kopf gemacht? Aber konnte ich dich, wie er war, konnte niemand mehr entdecken. Hast du mir auf den Kopf gemacht? Ich? Nein. Wieso? Ich mach so. Und platsch klatschte ein weißer, feuchter Klecks direkt neben dem kleinen Maulwurf auf den Boden. Hast du mir auf den Kopf gemacht? Fragte er das Pferd. Ich? Nein. Wieso? Ich mache so. Und rumsti blums blumsten fünf dicke große Pferdäpfel haarscharf am kleinen Maulwurf vorbei. Er war tief beeindruckt. Hast du mir auf den Kopf gemacht? Fragte er den Hasen. Ich? Nein, wieso? Ich mache so. Und tratatata schossen 15 runde Böhnchen dem kleinen Maulwurf um die Ohren. Er rettet sich mit einem gewagten Sprung. Hast du mir auf den Kopf gemacht? Fragte er die Ziege, die gerade geträumt hatte. Ich? Nein. Wieso? Ich mach so, antwortete sie. Und klacke die Klack putteten eine Menge malzbubbelfarbener Knöllchen ins Gras, die den Maulwurf fast gefielen. Hast du mir auf den Kopf gemacht? Fragte er die Kuh, die gerade wiederkäute. Muh, ich, nein, wieso? Ich mach so, muh. Und schwuppdiwupp platschte ein großer, braun-grüner Fladen knapp neben den Maulwurf ins Gras. War er da froh, dass sie es nicht gewesen war, die ihm auf den Kopf gemacht hatte. Hast du ihn auf den Kopf gemacht? Fragte er das Schwein. Ich, nein, wieso? Ich mach so, antwortete es, und platschi plumps fiel ein weiches braunes Häufchen auf die Wiese. Der Maulwurf hielt sich die Nase zu. Pff. Habt ihr mir auf den Kopf gemacht? Wer hat mir auf den Kopf gemacht? Halt schon still. Das war ein Hund! Endlich wusste der kleine Maulwurf, wer ihm auf dem Kopf gemacht hatte. Hans Heinrichs, der Metzgershund.